Falkner Maschinenbau bringt Technik zum Laufen. Der international tätige Betrieb wurde bereits 1955 von Raimund Falkner in Robben gegründet. Heute wird die GmbH unter dem Motto kompetent, erfahren und innovativ in zweiter Generation geleitet. Das Familienunternehmen überzeugt durch seine große Erfahrung bei der Konstruktion und Fertigung von qualitativ einwandfreien Land- und Forstwirtschaftlichen Maschinen und Anlagen. Der Fokus liegt dabei auf dem Förderanlagenbau für Kies- und Schotterwerke, Formenbau für die Betonfertigteilindustrie sowie auf der Produktion von Zerkleinerern, Pelletiermaschinen und Seilwinden. Das professionelle Team übernimmt selbstverständlich auch anspruchsvolle Spezialaufträge. Als zukunftsorientierte Firma stellt die Falkner Maschinenbau GmbH im Übrigen Recyclingmaschinen und Produkte zur Umweltschonung her. Für weitere Details besuchen Sie die Homepage unter www.mb-falkner.at www.mb-falkner.at Untertitelung. BR 2018